Ein Missverständnis! Na, das kann man nicht mehr ernen, wo du wegläubst, um woanders zu pennen. Wir geben nichts! Schämen Sie sich vor! So viel ich sehe, haben dahinten ein Loch! Sind Sie und Ihre immer wach? Nächste Bart, spielen Sie Schach! Aber was kann ich Ihnen sagen? Und dieser Betrug habe ich ein Bläubold wie du!